Einen wunderschönen guten Morgen, Reisefreunde. Wildcamping oder Freistehen in Lettland? Kein Problem. Wir haben diese Nacht zum ersten Mal hier frei übernachtet, im Wald, ganz alleine, und es war überhaupt kein Problem. Es war sogar ziemlich ruhig, es war zwar ziemlich warm, wir hatten eine regelrechte Tropennacht, 18 Grad, im Auto drin 22 Grad. Ja, das war ein bisschen unangenehm, aber sonst herrlich, überhaupt kein Problem. Viele von euch haben uns ja gefragt, warum wir denn zu Anfang unserer Reise nicht so viel freigestanden sind. Im Balkan, in Osteuropa. Und um diese Frage einmal zu beantworten, wir waren da einfach noch nicht autark. Wir hatten keine Toilette dabei, wir hatten kein Solar, wir waren einfach überhaupt nicht ausgerüstet und das ist total schade. Ja, heute sind wir es und darum haben wir hier wieder eine wunderbare Nacht mitten in der Natur in diesem Nationalpark verbracht. Aber mit Natur ist jetzt vorbei, es geht weiter in die Hauptstadt, nach Riga, in die Stadt der Katzen. Ihr könnt euch ja schon vorstellen, warum. Kommt mit, es bleibt spannend, es geht in die größten Markthallen von Europa. Also ich verleihe jetzt hochoffiziell heute Morgen am 2. September an diesem Sonntag einen Orden an die A2, die Nationalstraße in Lettland. Ist mit Abstand die schlechteste Straße unserer ganzen Reise, was Nationalstraßen angeht. Das hat so tiefe Spurrinnen, vielleicht habt ihr den LKW vorhin gesehen, der verschwindet quasi darin. Also ich weiß nicht, in Estland war ja immer angeschrieben, wenn sie mit EU-Geldern die Straßen verbessert haben. Also so eine Tafel habe ich hier noch nicht gesehen. Und ihr hört es wahrscheinlich auch. Also die ist so ein Flickwerk, offiziell die schlechteste Straße bis jetzt. Aber es kommen ja noch ein paar Länder, da könnte es sogar noch schlimmer werden. Wir kamen natürlich nicht drumherum, wenn wir schon wieder mal in einer Hauptstadt sind, im Ikea anzuhalten. Nur das Spezielle ist heute, dass dieser Ikea zum ersten Mal offen hat und, naja, was soll ich sagen, er ist einfach total überfüllt. Wir haben jetzt noch schnell den Newsletter fertiggestellt, der kommt ja neu am Sonntag und nicht mehr am Samstag. Und ja, es ist jetzt schon 1 Uhr mittags, wir sollten uns ein bisschen sputen, dass wir noch zu diesem Markt kommen und müssen uns jetzt irgendwie hier durch die Menschenmengen quälen, dass wir rauskommen. Komm mit! Wir haben den Ausgang wieder gefunden, raus aus der Ikea. Ich glaube, das könnte sogar der erste Ikea in Lettland sein, weil ja auch in Riga steht. Ich muss das mal noch googeln oder vielleicht hätte ich besser jemanden gefragt, wäre vielleicht noch einfach gewesen. Auf jeden Fall fahren wir jetzt Richtung Stadt. Wir haben auf Park4Night einen Parkplatz rausgesucht, ganz in der Nähe des Marktes, wo wir eigentlich hinwollen, die größten Markthallen von Europa. Steffi hat das Steuer übernommen, weil ich überhaupt gar keinen Bock habe, in diese Stadt reinzufahren. Ich habe euch das ja schon gesagt. Ja, die Letten fahren auch nicht gerade nett Auto. Da machen wir dann auch mal noch ein Video darüber. Ja, wir melden uns, wenn wir da sind. Hallo Riga, mit 700.000 Einwohnern die größte Stadt im Baltikum und mit 1 Million Einwohnern in der Agglomeration die größte Gegend im ganzen Baltikum. Bis jetzt fühlen wir uns ziemlich wohl in dieser Stadt. Als erstes geht es jetzt hier hinten an den Markt. Ich habe es am Morgen schon gesagt, wir sind super gespannt. Das ist der größte Markt von Europa. Los geht's! Es riecht ein bisschen streng, wir sind mittlerweile beim Fisch angelangt und ihr seht es vielleicht im Hintergrund, diese Markthallen, die sind nicht als Markthallen konzipiert worden, sondern das sind ehemalige Zeppelin-Hangars. Also hier drin wurden die Zeppeline
stationiert sozusagen und jetzt werden sie als Markthallen genutzt. Insgesamt gibt es 7 Hallen und man kann einfach alles kaufen. Das war's vom Markt. Hier gibt es wirklich alles zu kaufen. Für uns geht es jetzt weiter in die Stadt. Ich bin nicht ganz zufrieden mit den Aufnahmen vom Markt. Es ist immer ein bisschen schwierig, die Situation einzufangen und die Leute zu filmen, wenn man nicht die gleiche Sprache spricht. Aber ich hoffe, wir konnten ein bisschen was vermitteln, was hier auch an einem Sonntag los ist. Aber jetzt schauen wir uns noch kurz die Altstadt an. Ganze 38 Länder mussten wir schon durchfahren, durchreisen, bevor wir im 39. dann endlich auch mal einen richtig coolen Hop-on-Hop-off-Bus finden. Riga gilt ja auch als die Stadt der Katzen und das hat unter anderem mit dem Bürgermeister zu tun. Der hat nämlich 2 Katzen aus dem Tierheim ein Obdach gegeben, hat ihnen eine eigene Facebook-Gruppe gemacht und mittlerweile sind die mindestens so berühmt wie er selber. Aber man kann das Rathaus auch, ich glaube, ein paar Mal im Jahr besuchen und wer Glück hat, der sieht dann auch eine der 2 Katzen. In Riga gibt es auch verschiedene andere Sachen für Katzenliebhaber. Es gibt ein Gebäude, vielleicht kommen wir da noch dran vorbei, mit einer Bronzestatue als Katze drauf. Und es gibt ein Katzencafé und da werde ich auch mal noch genau schauen, wo das liegt. Vielleicht ist es ja nicht allzu weit weg von hier. Es ist so, dass Riga wie viele Städte ein Problem hatte mit obdachlosen Katzen. Die haben aber auch ein Katzenheim. Und durch die Aktion des Bürgermeisters mit der Adoption von 2 Katzen aus diesem Heim sollten natürlich auch ein bisschen Werbung für eine gute Sache gemacht werden. Und die Leute sollen ermuntert werden, diesen herrenlosen Katzen doch eine zweite Chance bei ihnen zu Hause zu geben. Diese Bremer Stadtmusikanten, die blicken nicht durch einen Vorhang hindurch in ein Lokal, um einen Räuberzug zu planen. Die schauen durch den eisernen Vorhang. Das ist also ganz schön geschichtlich und eigentlich gar nicht nur einfach cool anzuschauen, sondern sollte eigentlich auch ein bisschen zum Denken anregen. Su pare da svegli, questa caspiti som kroni, ci scusse le snake cause, passeranno bili de duri, la musica mi sai smutenziare, stiamo farto per lui, che butta e mi lez, e ne scalabra non sembra sniego. Baltoli, sembra vina nel platolino, siamo sfido da senza segno, per il scalabra non scriva stego, Baltoli. Und schon sind wir aus Riga draußen. So schnell geht das bei uns. 3 Stunden Power Stadt Sightseeing. Wie hast du es gefunden? Mir hat es sehr gut gefallen. Wir haben ja vorab von verschiedenen anderen Reisenden ganz unterschiedliche Ansichten gehört. Von Riga ist super schön bis Riga ist ein Kotzbrocken, sozusagen alles. Mir hat der Markt sehr gut gefallen, sehr weitläufig, sehr spannend zu schauen. Sehr viele Blumen, nicht nur auf dem Markt, sondern allgemein in der Stadt. Wir haben ja vorab so ein bisschen gehört, Riga hat sei auch die Stadt der Blumen und der Katzen. Genau, und beides stimmt für mich auch so ein bisschen. Es ist wirklich sehr gepflegt, sehr aufgeräumt. Auch die Innenstadt hat mir sehr gut gefallen. Die Häuser, ja, mir hat es gut gefallen. Ich finde Riga echt schön. Ich
kann mich dem eigentlich nur anschließen. Ich war ja anfangs nicht wirklich begeistert, wieder in eine Stadt zu fahren, dann erst noch in eine große Stadt. Es hat aber wirklich in der Altstadt einen richtig coolen Dorfcharakter. 3 Stunden waren klar zu wenig, als wir rausgefahren sind. Ihr seht jetzt die Bilder, haben wir noch den Fluss gesehen. Da hat es natürlich noch viel mehr zu sehen gegeben und ich denke auch das Nachtleben hat es wirklich in sich mit diesen ganzen Bars. Aber nur schon den Tag durch ist es ganz, ganz schön, sehr sauber für so eine riesengroße Stadt. Sehr wenig komische Menschen, also wirklich Riga lohnt sich, ist jetzt nicht ganz so schnuckelig wie Tallinn, genau, weil Tallinn ein bisschen hat auch größer. Ganz einen eigenen Charme, Genau. also an das kommt kaum was heran. Wer in Lettland ist, unbedingt hinfahren und jetzt sind wir schon 50 Minuten weitergefahren und sind wieder am Meer. Zwischenzeitlich mussten wir mal irgendwie Eintritt bezahlen. Ihr seht jetzt gerade die Bilder. Keine Ahnung, wofür das war. 2 Euro Eintrittsgebühr und ja, jetzt haben wir Karma hier geparkt und jetzt gehen wir mal runter ans Meer. Ich habe was gehört, es soll irgendwie ein recht großer Strand sein. Wir schauen uns das Ganze mal an. Also dieser Strand oder ja, der ganze Strand hier scheint so ein bisschen das Naherholungsgebiet der Riganer, ich weiß nicht genau, wie man das sagt, zu sein. Es hat auf jeden Fall richtig viele Leute, aber es verteilt sich schön. Der Strand ist unheimlich lang und ja, sieht wirklich ganz schön aus. Super gepflegt, einmal mehr mit Duschen, Toiletten, Bänken, Restaurants, alles Mögliche. Also man könnte sich auch in Deutschland irgendwo fühlen oder in Holland. Wirklich ganz, ganz schön gemacht. Das ist ja quasi die Ostsee. Ja, nee, ist die Ostsee, oder? Nee, ist der riganische Meerbusen. Genau, der rigianerische Meerbusen. So heißt es genau. Ja, wir schlendern jetzt noch ein bisschen hier lang und erzählen euch vielleicht später noch ein bisschen mehr. Wir müssen auch noch einen Stellplatz suchen, aber erstmal genießen wir das Ganze jetzt hier ein bisschen. Dank Internet immer und überall haben wir jetzt auch noch ein paar Fakten zu diesem Strand herausgesucht und auch zu der Region, warum wir 2 Euro bezahlen mussten, wissen wir aber irgendwie immer noch nicht. Der Strand hier, der ist 26 Kilometer lang und die Leute, die wissen ganz gut, wie sie die Stadt hier, Jumala, verkaufen können. So preisen sie zum Beispiel als die grünste Stadt an. Und ja, sind wir ganz... Es gibt die verschiedensten Tennisplätze zum Beispiel. Genau, am meisten verschiedene Tennisplätze gibt es hier und ich weiß gar nicht mehr alles, was sie da geschrieben haben. Es war echt sehr unterhaltsam, aber es ist ja auch schön und deshalb, ja, wer 26 Kilometer weißen Sandstrand sucht, der ist hier genau richtig. Ist schön. Ist schön, ja. Ist schön. Kühler Wind, aber da können sie auch nichts für. Aber bestimmt kann man hier auch wunderbar baden. Und nach kurzer Suche haben wir einen Stellplatz gefunden. Es ist zwar niemals so einfach, in Lettland einen Stellplatz zu finden wie noch in Estland, aber wir haben jetzt hier wieder ein kleines Paradies gefunden. Natürlich wieder über Park4Night. Wir sind ganz alleine und wir sind zurück in der Natur. Vielleicht seht ihr es schon hinter mir. Wir stehen direkt an einem See. Es gibt gleich noch mehr Bilder, aber jetzt schauen wir erstmal, wo Steffi ist. Wir haben Steffi gefunden! Yay! Ich habe es mal wieder ausprobiert, weil es hat vorne ein Schild, dass man hier angeln darf. Und ja, das Problem ist, dass es hier gerade mal irgendwie so 10 cm tief ist, das Wasser. Und ich habe es erst lang beobachtet und gefunden, das wird eh nichts. Und dann habe ich gesehen, dass hier tatsächlich Flussbarsche am Jagen sind. Und den einen, den ich gesehen habe, der hat mir schon gefallen. Also habe ich es mal ausgeworfen und so ein bisschen mit Schleppdings da probiert, aber geht nicht. Und jetzt gibst du auf? Ja. Gibt kein Fisch? Nein. Schade. Vielleicht gibt es Schwan, da vorne ist eine Schwanfamilie. Schwan? Wäre mal was Neues. Ich glaube, das finde ich alle so cool. Ich auch nicht.